Hallo zusammen, ich möchte mit euch heute zusammen mal eine Garmin-Uhr einrichten, in diesem Fall mit der Venue SQ2. Ich möchte euch einfach mal zeigen, wie man die Uhr optimal einstellt, dass ihr die auch dann direkt verwenden könnt, was ihr einstellen müsst, wieso es wichtig ist, das so einzustellen, wie man es einstellt, beziehungsweise wie man zum Beispiel auch die Herzfrequenz einstellen kann, wenn ihr entsprechend hier eine Leistungsdiagnostik gemacht habt. Aber ich würde sagen, wir packen mal das ganze Ding hier aus und dann gehen wir einfach mal Schritt für Schritt durch, was uns alles erwartet. Ich zeige euch auch, welche Apps ihr benötigt. Genau, ihr braucht dann auch noch ein Handy, das ist jetzt egal, entweder ein iPhone oder ein Android-Handy. Beides ist möglich, aber ich würde sagen, dann fangen wir einfach mal direkt an. Ja, bevor ihr die Uhr überhaupt startet, empfehle ich auch direkt hier erstmal das Ganze vorzubereiten. Und zwar, ihr braucht erstmal zwei Apps. Und zwar einmal die normale Garmin Connect App und später, wenn ihr dann Displays und Datenfelder herunterladen möchtet, auch die Connect IQ App. Also das sind die zwei Apps, die solltet ihr herunterladen. Und ihr könnt euch auch direkt schon bei Garmin Connect registrieren, weil das Ganze funktioniert nur in der Kombination mit der App. Sobald ihr das Display berührt, bekommt ihr hier auch schon eine Begrüßung angezeigt. Ich habe jetzt auch Garmin Connect schon aufgemacht und wir sehen auch schon hier, eine neue Kinderuhr wurde vorgestellt. Die werde ich hier auf meinem Kanal auch definitiv vorstellen. Da kriege ich auch schon ein Review-Gerät zugeschickt. Also falls sich das interessiert, kann es auch gerne mal vorbeischauen. Genau, wir sehen auch schon, ich bin hier ein langjähriger Garmin-Nutzer. Ich habe hier schon etliche Daten gesammelt. Daher wird es bei euch ein bisschen anders aussehen, als jetzt das Ganze bei mir hier ist. Ja, dann starten wir einfach mal die Uhr. Wir gehen einfach hier oben auf den Knopf. Und dann bekommen wir hier auch schon die Anzeige, also ich habe jetzt rechts oben auf den Knopf gedrückt, welche Sprache wir haben wollen. Wir haben jetzt hier ein Touch-Display verbaut, daher können wir das Ganze jetzt hier mit Deutsch auswählen. Und dann werde ich auch schon direkt gefragt, ob ich dann entsprechend das Telefon bzw. hier die Uhr koppeln möchte. Dann sage ich einfach ja. Und dann würde ich auch dann schon gebeten, die Garmin-App herunterzuladen. Das haben wir natürlich alle schon gemacht und registriert sind wir auch schon. So, und dann wird auch schon entsprechend das Ganze gesucht. Wenn jetzt auf der Connect-App nicht automatisch hier das Feld aufgeht, dass ihr hier die Uhr koppeln wollt, geht ihr einfach hier unten auf Mehr und dann gibt es hier das Feld Geräte, beziehungsweise Garmin-Geräte. Da gehen wir einfach jetzt drauf. Und dann bekommen wir jetzt eine Übersicht, die wird bei euch natürlich ein bisschen anders aussehen als bei mir. Das sind jetzt alle aktuell verbundenen Garmin-Geräte. Und dann gibt es hier unten den Button Gerät hinzufügen. Da drücken wir jetzt einfach mal drauf. Und dann wird das Ganze auch schon gesucht. Wir sehen hier, wird direkt gleich gefunden. Und wir können das Ganze hier entsprechend dann verbinden. Dann werdet ihr natürlich gefragt, ob ihr das Gerät koppeln möchtet. Also dann gibt es die Sicherheitsabfrage, die ihr schon kennt, beziehungsweise die eigentlich oft bei Bluetooth kommt. Dann sagen wir einfach koppeln. Und dann werden schon die ersten Daten der Uhr synchronisiert, beziehungsweise die Einrichtung gestartet. Wir sehen jetzt auch hier auf der Venue 2 SQ, dass das Ganze jetzt hier verbunden wird. Dann möchte ich, dass die Mitteilungen erlaubt werden. Und es ist jetzt so, wenn ihr jetzt ein neues Gerät habt, beziehungsweise wenn ihr schon ein Garmin-Gerät besessen habt und jetzt auf ein neues Gerät umstellt, dann werdet ihr auch gefragt, ob ihr das Ganze als neuen Fitness-Tracker nutzen wollt. Ich trage zum Beispiel jetzt gerade die Apex 2, das ist jetzt hier mein Fitnessgerät oder beziehungsweise das Gerät, bei dem ich die Herzfrequenz aufzeichne, bei dem ich die Schritte aufzeichne, die Etagen, alles was mit dem Fitness-Thema zu tun hat. Und ihr müsst auch immer die Uhr dann entsprechend ersetzen oder umswitchen, die ihr dann ja entsprechend als Daily Driver nutzen möchtet. In diesem Fall sage ich jetzt, es soll ersetzt werden, weil ich jetzt hier die Uhr für den Test tragen möchte. Und dann wird das Ganze jetzt auch schon hier eingerichtet. So, dann ist auch schon die Einrichtung abgeschlossen. Dann gehen wir mal weiter. Ja, dann kommen wir auch schon zu dem ersten Feld, wo man denkt, ja gut, das ist das Schlafenfeld. Also wenn ihr die Uhr beim Schlafen tragen möchtet, dann solltet ihr auf jeden Fall ungefähre Schlafenszeiten eintragen. Warum ist das so? Ganz einfach, weil Garmin sonst nicht idealerweise den Einschlafzeitpunkt richtig erwischt. Also man kann sich einfach so vorstellen, ab 22 Uhr guckt die Uhr da genauer drauf und entsprechend geht die Uhr dann auch in den sogenannten Nicht-Stören-Modus. Das heißt, ihr werdet dann auch nicht mehr mit Benachrichtigungen gestört. Da ist die Uhr dann auch entsprechend ruhig. Das ist noch ein weiterer Aspekt, warum die Zeit hier wichtig ist. Ich kann aber auch entscheiden, dass ich hier Benachrichtigungen während der Zeit erhalten möchte. Ich sage jetzt einfach nein, ich möchte meine Ruhe haben. Und dann gehen wir jetzt ganz auch weiter. Dann ist natürlich auch noch entscheidend, auf welchem Handgelenk ihr es tragt, um das Ganze hier mit den Sensoren etc. besser einstellen zu können. Dann gehen wir hier auf Weiter, sagen wir links. Und ich kann jetzt hier zum Beispiel auch meine Ziele einrichten. Also ich gehe einfach jetzt mal hier auf Bearbeiten. Und hier gibt es zum Beispiel dann die Option, wenn ich jetzt meine Schrittziele ändern möchte, kann ich diese hier einrichten, beziehungsweise auch meine tägliche Flüssigkeitszufuhr, wie viel ich jetzt trinken möchte. Als letzten Punkt haben wir dann noch die Intensitätsminuten. Da könnt ihr dann einstellen, wie viele Minuten ihr in der Woche Sport machen möchtet, beziehungsweise wie intensiv. Und dabei ist es zum Beispiel so, dass wenn ihr einen harten Workout macht, das Ganze dann mit einem Faktor berechnet wird. Dann bekommt ihr mehr Minuten, beziehungsweise auch wenn ihr euch normal bewegt, bekommt ihr da auch was angerechnet. Das Ganze kann man sich dann auch hier nochmal beschreiben lassen, was das genau heißt. Und so könnt ihr dann eure Ziele setzen, um diese entsprechend zu erreichen. Ihr habt aber auch im Nachgang natürlich noch die Möglichkeit, die Ziele anzupassen. Das können wir nachher auch nochmal noch schauen, wie das funktioniert. Aber da habt ihr auf jeden Fall schon mal die Grundeinstellung. Gehen wir mal auf Weiter.
Ja, und jetzt wird einfach gefragt, ob die Uhr synchronisiert werden soll. Dann sagen wir jetzt synchronisieren und schon werden entsprechend die Daten mit dem Einstellung synchronisiert. Ihr könnt aber auch die Synchronisation erstmal überspringen, weil es wird dann oft noch ein Update heruntergeladen. Das habe ich jetzt gemacht. Ich empfehle so generell Updates. Entweder läuft es over the air und ihr bekommt es nicht mit oder das dann halt über Garmin Express hier entsprechend am Computer zu machen. Wir bekommen jetzt auch die ersten Informationen für die Uhr angezeigt. Wenn wir jetzt hier weitergehen, bekommen wir hier auch schon mal einen kleinen Hinweis, wie das Ganze hier funktioniert. Da gehen wir aber gleich auch nochmal drauf ein. Auf jeden Fall habt ihr dann auch nochmal hier eine schriftliche Übersicht. Und jetzt sehen wir auch hier, herzlichen Glückwunsch, Sie haben die Venue SQ2 und hier gibt es dann auch verschiedene Punkte, die wir einrichten können, zum Beispiel Sicherheit, Garmin Pay, den Garmin Coach, Connect IQ und die Trainings können wir nutzen. Sagen wir jetzt einfach, wir nehmen jetzt die ersten Schritte und da sehen wir schon, wenn ihr das Ganze entsprechend eingerichtet habt, dass hier die Sachen grau sind, beziehungsweise Garmin Pay ist bei mir jetzt nicht eingerichtet, weil ich es nicht nutze. Ich gehe mit euch jetzt aber trotzdem mal ganz kurz die verschiedenen Sicherheitsfeatures durch. Das erste wäre die Sicherheitsfunktion. Das ist eigentlich für mich fast das Wichtigste tatsächlich. Wir haben hier die erste Übersicht. Wir sehen meine Informationen. Also hier kann ich meine Daten anzeigen. Das können wir einfach mal reinmachen. Ich habe jetzt hier Stadt habe ich noch gar nicht eingegeben. Das gab es damals noch nicht. Wir sehen hier meinen Namen. Und wir können auch entsprechend hier die Notfallkontakte verwalten bzw. hinzufügen. Das zeige ich jetzt nicht, weil hier sind Telefonnummern hinterlegt, aber die werden entsprechend hier verwaltet und eingefügt. Die Funktion Unfallbenachrichtigung und Hilfe können wir entsprechend dann bei den Geräten einstellen. Als nächsten Punkt hatten wir noch dann das Training mit dem Garmin Coach. Da gehen wir auch mal rein. Da sehen wir jetzt hier, wir können uns entsprechend hier, wenn ihr den Garmin Coach nutzen möchtet, uns auch hier schon ein Training einrichten. Wenn ihr zum Beispiel sagt, ich bin jetzt neu im Laufbereich und ich möchte hier einen 5-Kilometer-Lauf machen, dann könnt ihr euch entsprechend hier einen Plan einrichten. Da gehen wir einfach mal auf den Plan einrichten und dann sehen wir auch schon, dass wir hier erstmal Informationen kriegen. Dann können wir einfach sagen, was sind unsere täglichen Distanzen. Ich habe jetzt hier 9 bis 16 Kilometer, das sind jetzt meine Distanzen, die ich mache. Das ist jetzt aber nicht meine Pace. Dann könnt ihr auch eure Pace eingeben, falls ihr die wisst oder gebt einfach, schätzt es ungefähr ab. Dann gehen wir jetzt einfach mal, bei mir ist es etwa 5,30. Gehen wir auf Weiter. Und dann können wir sagen, ich möchte das Ganze hier laufen mit einer Zielzeit machen. Und dann könnt ihr euch entsprechend aussuchen. Zum Beispiel, wenn ich jetzt sage, ich laufe 5,20, dann wäre zum Beispiel 5,12 eine Verbesserung. Dann sage ich mal weiter, ja. Und dann bekomme ich jetzt hier die Coaches angezeigt und kann mir entsprechend die Coaches auswählen und sagen, okay, ich möchte jetzt den einen Coach haben. Ihr könnt euch da entsprechend auch nochmal die Videos anschauen. Da bekommt ihr so eine ganz kurze Vorstellung, welcher Coach was macht. Die Videos sind aber leider auf Englisch. Und aber der Trainingsplan an sich ist eine gute Sache. Ich kann das Ganze nur empfehlen. Ich habe das auch mal gemacht in einem Blog. Das verlinke ich dir einfach mal. Da bin ich mit dem Jeff hier ins Training gegangen für einen Halbmarathon und habe mich zu meiner Zielzeit geführt und ich war sogar besser als geplant. Das wäre jetzt erstmal die ganz groben Einstellungen gewesen. Ihr habt aber auch die Möglichkeit, wenn die Uhr jetzt gekoppelt ist, und das betrifft jetzt alle Garmin-Uhren, könnt ihr auch entsprechend auf dieses Uhrensymbol hier drauf gehen, hier oben, und dann kommt ihr hier die Übersicht hinein. Wir sehen jetzt gerade, die Venue SQ2 bekommt ein Software-Update gesendet, dauert aber echt wirklich sehr lange. Ich würde aber sagen, wir gehen dabei das Ganze von oben nach unten durch, also die wichtigsten Punkte. Wenn ihr jetzt die Uhr startet, dann sehen wir auch schon hier, wenn wir eine Aktivität ausführen wollen, das ist einmal hier oben auf den Knopf drücken, dann sehen wir auch hier, da kommt das Thema Favoriten wählen. Da kann ich jetzt mir entsprechend hier Sachen auswählen, die ich immer gerne mache, beziehungsweise die auch als erstes auf dem Startbildschirm erscheinen sollen. Die Uhr hat natürlich eine Vielzahl an Aktivitäten, aber ihr nutzt wahrscheinlich nicht immer alle gleichzeitig und habt wahrscheinlich so eure Hauptaktivitäten. Das Ganze könnt ihr auch hier, wie gesagt, in der App einstellen. Dafür gehen wir einfach auf Aktivitäten und Apps. Und dann sehen wir schon mal, dass hier 3 ausgewählt sind: Navigieren, Atemzüge und Health Snapshot. Und ihr geht einfach hier auf das Plus. Und dann könnt ihr ja auch entsprechend von den ganzen Aktivitäten, die hier aufgeführt werden, das sind alle, die Venue SQ2 unterstützt, hier auswählen. Bei mir ist es zum Beispiel oft das Laufen, was ich gerne möchte. Dann gehen wir nochmal auf Hinzufügen. Dann ist das Radfahren, beziehungsweise auch Indoor-Radfahren. Gehen wir hier auf Radfahren. Und ich werde jetzt noch als letztes nochmal das Indoor-Radfahren hinzufügen. Und das sind schon mal die ersten Aktivitäten, die ich mir in die Favoritenliste gesetzt habe. Ihr habt dann auch die Möglichkeiten, wenn ihr jetzt sagt, okay, ich möchte die Laufeinstellung auch gleich ändern, das heißt also zum Beispiel dieses Display, ich möchte andere Datenfelder angezeigt bekommen, könnt ihr auch entsprechend hier reingehen ins Laufen und dann könnt ihr hier unter Einstellung dann entsprechend hier auch nochmal das Display einstellen, wie ihr das euch wünscht, beziehungsweise auch hier werden dann die GPS-Daten eingestellt. Wir können einfach mal drauf gehen, dann sehen wir hier, es gibt nur die Möglichkeit, nur GPS zu nutzen oder alle Systeme, die es zur Verfügung gibt. Was wir hier nicht haben, ist jetzt zum Beispiel aktuell das Multiband, das hat die Venue SQ2 nicht. Oder ihr könnt auch entsprechend dann hier auf Trainingsseiten gehen und hier kann man dann sagen, ich bekomme jetzt hier zum Beispiel nur 3 Trainingsseiten angezeigt. Die sind momentan alle eingestellt, beziehungsweise Trainingsseite 3 ist ausgeschaltet.
Dann kann man einfach hier reingehen und sagen, okay, ich möchte zum Beispiel hier meine Felder definieren. Kann ich sagen, ich möchte zum Beispiel 4 Felder haben, das ist die maximale Anzahl, was die Uhr kann. Und kann mir dann entsprechend hier die Felder aussuchen, was ich möchte. Zum Beispiel gehe ich dann einfach aus Feld 4 und dann kann ich mir aus allen Daten, die mir hier zur Verfügung gestellt werden, entsprechend hier die Felder hinzufügen. Gehen wir einfach jetzt mal hier auf Pace-Felder. Dann sehen wir zum Beispiel hier die durchschnittliche Pace, könnten wir uns hier anzeigen lassen. Und dann habt ihr das Ganze hier entsprechend eingeschaltet, beziehungsweise wir müssen hier noch einschalten. Dann ist das Displayfeld auch hier dann enthalten und wird bei der nächsten Synchronisation synchronisiert. Und wenn ihr jetzt in Aktivitäten hineingeht, seht ihr dann auch, dass es entsprechend hier ja nach eurer Form eingerichtet ist, wie ihr das Ganze haben wolltet. Ich habe am Anfang noch gezeigt, dass die Uhr ja hier entsprechend Body Battery und Training etc. alles mögliche hier angezeigt hat an Widgets. Die kann man jetzt hier auch verwalten in der Übersicht. Da kann man jetzt einfach reingehen und sagen zum Beispiel hier, ja, Atemübung ist für mich uninteressant, macht da Minus und dann wird das Ganze hier entfernt. Beziehungsweise ich könnte jetzt auch hier nochmal entsprechende Widgets hinzufügen. Zum Beispiel hier für Frauen gibt es dann was bezüglich Zyklus und auch die Musikfunktion könnte man zum Beispiel hinzufügen. Dann gehen wir einfach hier aufs Plus und dann wird es hier oben entsprechend hinzugefügt. Was ich dann noch machen kann, ist, wir sehen hier diese Striche, wir können dann auch entsprechend hier nach eigenen Wünschen hier entsprechend die Widgets neu anordnen, wie ich das selber haben möchte. Zum Beispiel den Stress möchte ich weiter oben haben, die Kalorien weiter oben. Und so könnt ihr das Ganze dann ganz einfach individuell für euch einrichten, wie ihr das entsprechend braucht. Als nächsten Punkt haben wir noch die Steuerung. Das ist, wenn wir hier oben rechts ganz lange auf die Taste drücken, kommen wir in so ein Schnellmenü hinein. Da könnt ihr dann schnell diverse Sachen auswählen. Da gehen wir einfach auch mal auf Steuerung. Und auch hier ist das gleiche Prinzip. Wir haben jetzt hier die Sachen, die hier oben rot sind aktuell schon ausgewählt. Und wir haben unten nochmal die Möglichkeiten, Sachen hinzuzufügen. Zum Beispiel hier Musikfunktion kann ich direkt ansteuern oder die Synchronisation kann ich direkt antriggern oder auch Herzfrequenz senden. Das ist vor allem interessant, wenn ihr zum Beispiel Swift nutzt oder auch andere Geräte, die das unterstützen. Hier wird dann via Bluetooth dann entsprechend auch die Herzfrequenzdaten von der Uhr auf das Gerät übertragen. Ebenfalls ist auch dann hier wieder möglich, die Reihenfolge entsprechend zu ändern. Dann haben wir noch den Punkt Herzfrequenz am Handgelenk. Das können wir jetzt auch mal auswählen. Da sehen wir hier, dass das Ganze automatisch eingestellt ist. Und wir können auch sagen, bei Aktivitäten automatisch senden, dann wird es automatisch gesendet. Und wir können hier auch, wenn ihr möchtet, abnormale Herzfrequenzalarme einstellen. Das heißt also, wenn ihr jetzt sagt, okay, das Ganze ist hier über oder unter dem Wert, dann bekommt ihr hier entsprechend einen Alarm angezeigt. Das Ganze hat sich jetzt hier mit der niedrigen Schwellenwert von meinen Herzfrequenzdaten genommen. Ich möchte es aber persönlich jetzt nicht haben, aber hier habt ihr entsprechend die Möglichkeit, das einzustellen. Ebenfalls, was wir einstellen können, ist auch den Pulsoximeter. Das ist jetzt hier aktuell nur bei Bedarf eingestellt. Ich möchte es aber den ganzen Tag testen, weil ich die Uhr einfach mal mit maximaler Leistung testen will. Ihr habt aber auch die Option, das Ganze nur beim Schlafen zu machen oder komplett auszuschalten, weil es für euch jetzt keinen Sinn macht, weil ihr nur im Flachen unterwegs seid, beziehungsweise weil ihr nicht die Daten benötigt. Bei Konnektivität könnt ihr jetzt auch entsprechend die WLAN-Einstellung einstellen. Dafür gehen wir jetzt einfach mal ganz kurz auf die Apex, weil die Venue SQ2 hat das Ganze nicht. Da gehen wir einfach mal drauf. Da gibt es einmal auch den Menüpunkt Musik. Ihr könnt einmal hier Musik einrichten. Wie das Ganze mit Spotify funktioniert, habe ich mal im Video gezeigt. Das verlinke ich dir oben mal, da habe ich es genau erklärt. Also die Venue 2 SQ Music hat diesen Optionspunkt auch. Aber was ich sagen wollte, war die Konnektivität. Da gehen wir jetzt einfach mal rein. Wenn ihr jetzt eine WLAN-fähige Uhr habt, die das Ganze unterstützt, könnt ihr entsprechend auch hier dann das WLAN einrichten bzw. das WLAN-Netzwerk suchen und hier den Code eingeben und dann wird die Uhr in Zukunft dann übers WLAN synchronisiert bzw. bekommt auch hier seine Updates hochgeladen. Der nächste spannende Punkt ist dann auch das Benutzerprofil. Da gehen wir einfach mal rein. Und hier bekommen wir natürlich einmal das Fitnessalter angezeigt, die VO2 Max, wenn die Uhren das entsprechend unterstützen. Beziehungsweise ihr müsst dann auch hier gerade beim Einrichten das Ganze richtig hinterlegen. Aber ihr könnt es nochmal hier korrigieren, wenn ihr was falsch eingegeben habt. Für euch ist auf jeden Fall wichtig das Geschlecht, dann das Geburtsjahr. Es ist insoweit wichtig, einfach was den Kalorienverbrauch angeht und auch die Berechnung richtig durchzuführen, als auch natürlich auch die Körpergröße und auch natürlich euer Körpergewicht. Könnt ihr auch immer wieder aktualisieren, wenn ihr wollt, unter anderem in diesem Punkt. Es gibt auch noch andere Stellen, wo ihr es machen könnt. Aber das sind hier die Punkte, die wirklich richtig eingestellt werden müssen, um entsprechend hier auch die richtigen Daten zu bekommen. Ein weiterer Punkt, was sehr wichtig ist, dann auch der Herzfrequenzbereich. Da gehen wir jetzt auch nochmal rein. Und hier können wir dann entsprechend auch die Herzfrequenzzonen einstellen bzw. verwalten oder natürlich Garmin das Ganze selber berechnen lassen. Zum Beispiel hier, wenn ihr wisst, wie euer HV Max ist, also Herzfrequenz Max, könnt ihr es hier entsprechend einstellen. Die Ruheherzfrequenz wird bei mir zum Beispiel entsprechend hier berechnet durch den Durchschnitt anhand den Daten, die immer gesammelt worden sind.
Und hier kann ich dann auch einstellen, wie das Ganze mit den Bereichen sein soll, weil es ist ja so, die Trainingsbereiche sind in 5 Stufen eingeteilt, wie dann entsprechend intensiv das Ganze ist, um einfach auch Rückschlüsse auf euer Training zu schließen. Und das könnt ihr entsprechend hier einrichten. Also ich würde so generell aber empfehlen, das Ganze hier automatisch eingestellt zu lassen. Das justiert sich mit der Zeit selber, aber wenn euch das entsprechend bekannt ist, könnt ihr natürlich das Ganze auch hier entsprechend durchführen. Dann haben wir noch den Punkt Sportherzfrequenz. Da kann man nochmal sagen, ich möchte zum Beispiel für das Laufen eine andere Zone eingestellt haben, zum Beispiel einen anderen Herzfrequenzbereich. Und da kann ich es entsprechend einstellen. Das ist vielleicht für die interessant, die auch noch Radfahren gehen. Wir können einfach mal hinzufügen gehen. Hier könnte man zum Beispiel, wie gesagt, das Radfahren noch hinzufügen, da hier andere Intensitäten sind als jetzt beim Laufen. Dann kommen wir zum Punkt Sicherheit und Tracking. Das ist für mich, wie gesagt, einer der wichtigsten Punkte. Da gehen wir einfach mal rein. Da sehen wir hier die Unfallbenachrichtigung, können wir jetzt hier verwalten, die wir gerade vorhin gesehen haben. Da gehen wir jetzt auch mal rein. Dann sehen wir hier, ich habe hier alles eingestellt. Ihr könnt es aber auch entsprechend ausstellen, also wenn ihr es nicht haben wollt. Was macht die Unfallbenachrichtigung? Ist ganz einfach, wenn ihr zum Beispiel beim Laufen jetzt abknickt und es merkt die Uhr einfach anhand des Sensors, das hat bei mir übrigens auch schon funktioniert, oder wenn ihr generell beim Radfahren stürzt, dann wird ein Alarm ausgelöst, den ihr auch unterbrechen müsst. Wenn dieser nicht unterbrochen wird, dann verbindet sich die Uhr dann mit dem Handy, also das Handy muss dabei sein und euer Notfallkontakt wird entsprechend kontaktiert und bekommt dann die Position, wo ihr dann seid, um hier dann entsprechend Hilfe zu schicken. Und wenn wir dann hier nochmal auf den Punkt Sicherheitsfunktionen gehen, dann kommen wir auch nochmal in das Fenster, was wir vorhin gesehen haben, wo ihr dann entsprechend hier die Notfallkontakte verwalten könnt, die dann hier die Nachrichten bekommen sollen. Dann kommen wir auch zum Punkt Live-Track. Das ist für mich auch noch so eine Sache, die wirklich sehr gut ist. Wir sehen jetzt hier automatisch das Ganze ausgeschaltet und wir sehen auch hier, ich habe hier noch andere Geräte, die das auch ebenfalls unterstützen. Was macht Live-Track? Live-Track schickt einfach der Person, die ihr als Notfallkontakt hinterlegt habt, mit E-Mail-Adresse eine E-Mail, dass ihr jetzt ein Workout macht. Dieser bekommt jetzt einen Link und auf diesen Link kann er drücken und sieht einfach, wo ihr unterwegs seid und weiß einfach, was ihr gerade macht. Beziehungsweise, wenn euch irgendwas passiert, dann weiß, wo es dann passiert ist und entsprechend dann Hilfe zu schicken. Wir müssen das Ganze aktivieren, das ist ganz einfach. Wir gehen hier drauf und dann ist es entsprechend aktiviert und es ist beim nächsten Start wird dann entsprechend hier eine Meldung auf die Uhr gebracht, dass Live-Track gestartet wird und ihr bekommt dann auch nochmal eine Übersicht. Wie wir die ganzen Sicherheitsfeature nochmal im Detail einstellen, dazu habe ich auch mal ein Video gemacht, das verlinke ich dir oben einfach mal zum Thema Live-Track, falls dich interessiert. Da habe ich das Ganze nochmal ganz, ganz genau vorgestellt, auch mit den ganzen Sachen, wie man hier Notfallkontakte einrichtet, ist dann auch entsprechend enthalten. Dann kommen wir noch zum Punkt Fitness-Tracker. Hier können wir natürlich einstellen, was wir alles haben möchten. Wir haben zum Beispiel hier, dass wir den Fitness-Tracker generell aktivieren möchten. Dann haben wir noch den Punkt Inaktivitätsalarm. Der, wenn dieser eingeschaltet ist, bekommt ihr nach einer gewissen Zeit, einfach wenn ihr nur sitzen bleibt und euch nicht bewegt, irgendwann eine Vibration auf die Uhr, so nach dem Motto, jetzt beweg aber mal deinen Hintern. So kann man sich etwa vorstellen. Also es kommt, wie gesagt, ein Alarm. Das ist jetzt aber kein lauter Alarm oder ein Piepsen oder sowas, das ist einfach nur eine Vibration, also es stört jetzt niemand anders, das ist im Büro jetzt auch nichts Störendes, aber hier wird ihr mal darauf hingewiesen, dass ihr vielleicht mal ein paar Meter euch bewegen sollt und vielleicht mal aus dem Sitzen rausgehen sollt, dafür ist es da. Wenn euch das stört, könnt ihr es aber entsprechend auch abschalten. Hier haben wir dann auch nochmal die Möglichkeiten, die Schritte pro Tag einzustellen, beziehungsweise dann auch die Intensitätsminuten. Dann haben wir noch den nächsten Punkt, Move IQ. Das ist einfach eine Möglichkeit, dass hier automatische Trainings erkannt werden. Das ist automatisch eingestellt, was aber nicht eingestellt ist, dass ihr dann auch wirklich ein Workout bekommt, beziehungsweise angezeigt bekommt. Das müsst ihr separat einstellen. Hier müsst ihr einfach automatisch Aktivität starten und hier müsst ihr das Ganze entsprechend einstellen. Und dann könnt ihr einfach sagen, hier ab welchen Schwellenwert ihr möchtet es haben. Ich sage zum Beispiel jetzt hier 5 Minuten beim Gehen, 1 Minute beim Laufen. Und dann bekommt ihr auf jeden Fall angezeigt, dass entsprechend hier das Workout gestartet werden soll. Dann kommen wir noch zum letzten Punkt, das wäre das System. Hier können wir dann so Sachen einstellen wie Sprache, Zeit, aber auch wenn irgendwann mal euch irgendwas passieren sollte bezüglich Einheiten, das heißt also bei einem Update das Ganze auf Meilen umstellt, gibt es auf jeden Fall hier unten einen Punkt in Einheiten. Hier könnt ihr dann entsprechend die Einheiten umstellen, je nachdem wo ihr gerade seid. Vielleicht ist es auch interessant, es in Meilen umzustellen. Das wäre an dieser Stelle möglich. 2 Punkte, die hier an dieser Stelle auf jeden Fall sehr interessant sind, ist einmal die Anzeige. Das ist nämlich einmal hier die Helligkeit des Displays, die ich einstellen kann, also wie hell das Display ist. Auf Mittel lasse ich das auch meistens stehen und ich kann unterscheiden zwischen während der Aktivität und nicht während der Aktivität. Das heißt also, während der Aktivität wäre, wenn ich laufen gehe, Rad fahre etc., dann kann ich hier zum Beispiel sagen, ich möchte das Display hier auf kurz eingestellt haben. Das sehen wir jetzt hier, es geht immer schnell aus. Ich mache jetzt einfach mal Mittel, das heißt also, es ist ein bisschen länger an. Gestensteuerung kann ich hier entsprechend einstellen. Das heißt, wenn ich dann die Hand so bewege, dann geht hier entsprechend das Display an. Man kann es aber auch einstellen und die Empfindlichkeit ist hoch. Das heißt also auch wirklich, das reagiert sehr schnell. Das gleiche geht natürlich während nicht der Aktivität. Wir sehen jetzt auch, das Zeitlimit ist ebenfalls sehr kurz. Ich stelle es jetzt auch mal hier auf Mittel
Und dann habt ihr entsprechend hier aber natürlich auf Kosten der Akkulaufzeit eine längere Anzeige des Displays. Den nächsten Punkt, den ich noch empfehle, ist Physio True Up. Hier werden dann entsprechend die Geräte und Fitness- und Trainingszustände geteilt. Das heißt also, wenn ihr zum Beispiel ein Garmin Explore 2 nutzt oder ein Edge 820, 830 oder auch ein Edge 1040 etc., dann werden hier die Daten synchronisiert, beziehungsweise auch die Trainings und werden entsprechend miteinander verrechnet. Und ihr habt dann auf jeden Fall hier eine Datenbasis. Ich habe ja noch gesagt, ihr sollt euch ja noch die zweite App Connect IQ herunterladen. Was ist Connect IQ? Das ist quasi der App Store von Garmin, der Garmin-eigene App Store. Und hier ist es so, ihr müsst euch dann einfach mit dem Garmin-Konto, das ihr jetzt auch schon bei Garmin Connect eingerichtet habt, ebenfalls anmelden. Und dann sehen wir auch schon hier unten, meine Geräte, ist dann auch entsprechend die Uhr dann auch schon enthalten. Wir sehen jetzt hier, ist aktuell meine Apex ausgewählt. Da gehen wir jetzt einfach hier oben auf die 3 Punkte, sagen wir Gerät wählen. Und dann seht ihr auch schon, wenn ihr die Venue SQ2 eingerichtet habt, dann ist die auch schon in der Auswahl dabei. Die klicken wir jetzt einfach an. Also wenn ihr nur eine Uhr habt oder ein Gerät, bekommt ihr natürlich nur das eine Gerät angezeigt. Und jetzt werden hier entsprechend die Daten geladen. Das heißt noch nicht verbunden, jetzt ist es verbunden. Und dann werden, wie gesagt, die Daten entsprechend geladen. Und wir können einfach mal schauen, was wir hier entsprechend einrichten können. Wir können dann einfach auf den IQ-Shop gehen und dann bekomme ich einfach auch schon mal eine kleine Übersicht, ja, was für Display-Designs ich nutzen möchte oder auch Daten, die ich nutzen möchte oder Datenfelder. Und hier habt ihr auf jeden Fall die Möglichkeit. Und wie ihr schon erkennen könnt, es gibt auch Komoot jetzt mittlerweile schon für die Venue-Uhren. Ich werde auf jeden Fall ein Navigationsvideo zu der Venue SQ2 machen, beziehungsweise ich werde versuchen, das Ganze einzurichten und das Ganze zu nutzen. Also wenn dich sowas interessiert, dann lass auch gerne mal ein Abo da, weil das würde ich auf jeden Fall ausprobieren, gerade weil die App jetzt auch dafür eingerichtet worden ist. Ja, dann schauen wir einfach mal, wie das Ganze hier funktioniert. Die meisten sind ja eigentlich auch wegen einem Display-Design drin. Wir nehmen jetzt einfach mal irgendein beliebiges. Das hier kenne ich zum Beispiel noch gar nicht. Das ist jetzt so ein bisschen herbstlicher angedeutet, beziehungsweise ja angetatscht. Und wir sehen jetzt hier einmal den Feld, ja, oder das Feld kompatible Geräte. Und hier bekomme ich dann schon mal angezeigt, welche Geräte hier alle funktionieren. Es ist aber so, dass ihr, wenn ihr euch mit der Venue 2 SQ einloggt, dann auch entsprechend die Apps angezeigt bekommt, die auch unterstützt werden. Das heißt also, es ist ein bisschen weniger, als wenn ihr zum Beispiel in eine Phoenix-Uhr reingeht, aber auch ein bisschen mehr als bei Instinct 2 zum Beispiel. Und wenn ihr das Ganze dann nutzen möchtet, sagt, oh, das ist ein tolles Display-Design, dann sage ich einfach installieren. Und dann werde ich nochmal gefragt, ob dann entsprechende Daten ja, abgegriffen werden dürfen, das sage ich zulassen. Und dann wird auch entsprechend das Display-Design dann installiert auf die Uhr. Und wir haben dann hier, wenn wir mal zurückgehen auf das Gerät, sehen wir auch dann hier meine Uhrenoberfläche, dass wir hier bis zu 28 verschiedene Sachen installieren können. Wir haben hier 22 Megabyte zur Verfügung, um das Ganze hier zu nutzen. Das Ganze setzt sich dann zusammen aus den Uhrenoberflächen, was wir gerade runterladen, die Geräten-Apps. Können wir reinschauen, dass zum Beispiel jetzt hier die Frauengesundheitstracker ist nicht installiert, den könnten wir jetzt installieren. Aber auch hier die Challenges oder auch Connect IQ Store. Wenn ihr jetzt aber zum Beispiel sagt, ich möchte jetzt hier den Tracking für das Getränke nicht nutzen, dann könnt ihr auch hier reingehen und dementsprechend dann auch deinstalliert. Wir sagen, was wir installieren, ich möchte es nämlich noch haben. Und dann wird das Ganze hier wieder auf die Uhr übertragen und entsprechend gedownloadet. Und hier unten ist ganz, ganz klein zu erkennen, da fühlt sich nach und nach ein grüner Balken. Und wenn der voll ist, dann ist auch entsprechend hier alles installiert bzw. geupdatet. Und so ist dann auch ganz einfach. Ihr könnt aber auch sagen, wenn ihr zum Beispiel eine bestimmte App sucht, zum Beispiel ich nutze immer den Stride. Und jetzt gucken wir einfach mal, ob der Stride auch da ist. Wir sehen hier, Stride Workout App wird unterstützt. Dann installiere ich mir das Ganze auch nochmal, weil ich die immer gerne nutze. Und dann habt ihr entsprechend auch hier die Stride Workout App drauf und könnt entsprechend dann direkt hier mit dem Stride Foodport loslegen. Und der ist dann halt, wie gesagt, auch dann bei der nächsten Synchronisation auf die Uhr installiert. Dann sehen wir hier nochmal Updates, sehen wir einfach auch mal die Updates, die durchgeführt werden. Ich hoffe, ich konnte dir mal einen kleinen Eindruck geben, wie bei Garmin die Sachen eingestellt werden, beziehungsweise konnte dir auch ein bisschen helfen, wenn hier und da ein paar Fragen waren. Wenn dich noch mehr rund um das Thema Garmin interessiert, ich verlinke dir unten meine Garmin-Playlist, da kannst du mal reinschauen, dass alles, was hier so rund um Garmin geht, beziehungsweise wenn du neu auf dem Kanal bist, ich verlinke dir oben auch meine Best-of-Playlist, da kannst du auch mal reinschauen, was sonst alles auf dem Kanal stattfindet. Natürlich würde ich mich dann auch wieder freuen, dich wieder auf meinem Kanal begrüßen zu dürfen. Ansonsten bedanke ich mich für deine Zeit. Tschüss, bis zum nächsten Mal.